Dieses zu veräußernde Einfamilienhaus steht in Wolfsburg. Das im Jahr 1982 erbaute Einetagenhaus wurde 2007 saniert. Das Objekt verfügt über 2 Parkplätze. Es hat 4 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1045 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von ca. 150 Quadratmetern. Das Gebäude steht für 299.000 € zum Verkauf. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.